Dieser Staat, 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 Staat Es war einmal ein kleines Mädchen namens Rotkäppchen Sie hat eine Mutter und eine Großmutter Rotkäppchen hat immer ein Rotkabel an daher heißt sie Rotkäppchen Rotkäppchen, hier ist ein schönes Buch Geh zur Großmutter und gib ihr die Buch Oh ja Mama, gerne Aber vorsichtig, der schreckliche Bär wohnt auf dem Ball Okay Mama Rotkäppchen geht fort Bald scheint seine großen schreckliche Bär Dieser Staat, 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 Staat Die ganzen Leute, die sind schon da, da, da Guten Morgen, Herr Bär Was hast du mit dem Tagenteil? Einem Buch für die Großmutter Wo wohnt die Großmutter? In dem Wald Der schreckliche Bär geht schnell zum Haus der Großmutter Er klopft an die Tür, die Großmutter öffnet die Tür Oh Großmutter, bist du krank? Nein, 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 nein Warum hast du so große Augen? Damit ich dich besser sehen kann Oh Oma, warum hast du so einen großen Mund? Damit ich dich besser fressen kann Doch hinter dem Baum ist die eine Jäger Er richtet sich seine Bär auf dem Bär und seist ihn tot Wellet Yep Ja Pfff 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 Vielen Dank.